genommen, hier und jetzt im Abendmahlsaal unserer Pfarrkirche St. Vitus, beginnen wir die Gedächtnisfeier von Jesu Tod und Auferstehung im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Jesus Christus hat seinen Jüngern und auch uns allen seine bleibende Gegenwart versprochen. Er ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, das Fronleichnamsfest, das wir heute feiern, lenkt unseren Blick zurück auf den Gründonnerstag. Jesus hat an diesem Abend, am letzten Abend seines irdischen Lebens, mit seinen Jüngern noch einmal ein jüdisches Paschamahl gefeiert. In diesem Mahl hat er den Gaben Brot und Wein eine ganz neue Bedeutung gegeben. Nehmt und esst, das ist mein Leib. Nehmt und trinkt, das ist mein Blut. Und er hat ihnen aufgetragen, so oft sie von diesem Brot essen und aus dem Kelch trinken, dies zu seinem Gedächtnis zu tun. Genau das haben seine Jünger getan. Genau das tun wir bis heute, auch jetzt in dieser Stunde. Wir dürfen seine frohmachende Botschaft, seine gute Nachricht hören. Wir dürfen seine Nähe spüren und schließlich dürfen wir ihm selbst in den eucharistischen Gaben Brot und Wein begegnen, wenn wir diese Feier beginnen zu seinem Gedächtnis. Rufen wir zu Beginn dieses Gottesdienstes zu ihm. Herr Jesus Christus, in unserer Taufe hast du uns einst als deine Schwestern und Brüder angenommen. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, auf unserem ganzen Lebensweg bist du stets an unserer Seite, auch wenn wir dich und deine Nähe nicht immer spüren. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, nach unserem Leben hier auf dieser Erde führst du uns hinein in das neue, unvergängliche, ewige Leben bei Gott. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott hat uns Jesus Christus an die Seite gestellt. Er hat ihn uns geschenkt. Nein, er schenkt ihn uns immer wieder neu, auch jetzt in dieser Stunde. Singen wir Gott für dieses große Geschenk in Gloria dankbaren Herzens Lob und Preis.
wenn er uns jetzt seine Botschaft verkündet und wenn er uns nachher das Brot bricht und es uns als Brot für unser Leben reicht. Hilf uns in unserem Leben und einmal auch in unserem Sterben, dir verbunden zu bleiben. Durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Exodus. In jenen Tagen kam Mose und übermittelte dem Volk alle Worte und Rechtssatzungen des Herrn. Das ganze Volk antwortete einstimmig und sagte: Alles, was der Herr gesagt hat, wollen wir tun. Mose schrieb alle Worte des Herrn auf. Am frühen Morgen stand er auf und er richtete am Fuß des Berges einen Altar und 12 Steinmale für die 12 Stämme Israels. Er schickte die jungen Männer der Israeliten aus und sie brachten Brandopfer dar und schlachteten junge Stiere als Heißopfer für den Herrn. Mose nahm die Hälfte des Blutes und goss es in eine Schüssel. Mit der anderen Hälfte besprengte er den Altar. Darauf nahm er das Buch des Bundes und verlas es vor dem Volk. Sie antworteten: Alles, was der Herr gesagt hat, wollen wir tun, und wir wollen es hören. Da nahm Mose das Blut, besprengte damit das Volk und sagte: Das ist das Blut des Bundes, den der Herr aufgrund all dieser Worte mit euch schließt. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Hebräerbrief. Christus ist gekommen als Hohepriester der künftigen Güter, durch das größere und vollkommenere Zelt, das nicht von Menschenhand gemacht, das heißt, nicht von dieser Schöpfung ist. Nicht mit dem Blut von Böcken und jungen Stieren, sondern mit seinem eigenen Blut ist er ein für allemal in das Heiligtum hineingegangen und so hat er eine ewige Erlösung bewirkt. Und wenn schon das Blut von Böcken und Stieren und die Asche einer jungen Kuh, die Unreinen, die damit besprengt werden, so heiligt, dass sie leiblich rein werden, um wie viel mehr wird das Blut Christi, der sich selbst als makelloses Opfer, Kraft des ewigen Geistes Gottes dargebracht hat, unser Gewissen von toten Werken reinigen, damit wir dem lebendigen Gott dienen. Und darum ist er der Mittler eines neuen Bundes. Sein Tod hat die Erlösung von den im ersten Bund begangenen Übertretungen bewirkt, damit die Berufenen das verheißene ewige Erbe erhalten. Wort des lebendigen Gottes. Am ersten Tag des Festes der ungesäuerten Brote, an dem man das Paschalamm zur Schlachtung pflegte, sagten die Jünger zu Jesus: Wo sollen wir das Paschamahl für dich vorbereiten? Da schickte er 2 seiner Jünger voraus und sagte zu ihnen: Geht in die Stadt, dort wird euch ein Mensch begegnen, der einen Wasserkrug trägt. Folgt ihm, bis er in ein Haus hineingeht. Dann sagt zu dem Herrn des Hauses: Der Meister lässt dich fragen, wo ist der Raum, in dem ich mit meinen Jüngern das Paschalamm essen kann? Und der Hausherr wird euch einen großen Raum im Obergeschoss zeigen, der schon für das Festmahl hergerichtet und mit Polstern ausgestattet ist. Dort bereitet alles für uns vor. Die Jünger machten sich auf den Weg und kamen in die Stadt. Sie fanden alles so, wie er es ihnen gesagt hatte, und bereiteten das Paschamahl vor. Während des Mahls nahm er das Brot und sprach den Lobpreis. Dann brach er das Brot, reichte es ihnen und sagte: Nehmt, das ist mein Leib. Dann nahm er den Kelch, sprach das Dankgebet, gab ihn den Jüngern und sie tranken alle daraus. Und er sagte zu ihnen: Das ist mein Blut des Bundes, das für viele vergossen wird. Amen, ich sage euch, ich werde nicht mehr von der Frucht des Weinstocks trinken, bis zu dem Tag, an dem ich von neuem davon trinke, im Reich Gottes. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus.
liebe Festgemeinde, zu Beginn unseres Gottesdienstes war es vielleicht ein bisschen unvermittelt, ein bisschen zu sehr mit der Tür ins Haus gefallen, als ich Sie willkommen geheißen habe, hier und jetzt im Abendmahlsaal unserer Pfarrkirche St. Vitus. Aber es ist wirklich so, wir befinden uns im Abendmahlsaal, wir feiern zu seinem Gedächtnis das Mahl, das er seinen Jüngern und damit auch uns aufgetragen hat. Wir tun das, was er am Abend vor seinem Tod seinen Jüngern als Vermächtnis hinterlassen hat. So oft ihr davon isst, so oft ihr daraus trinkt, tut dies zu meinem Gedächtnis. Unsere Kirche wird somit jedes Mal, wenn wir Eucharistie feiern, so eben auch jetzt zum Abendmahlsaal. Wir erinnern uns daran, was er getan hat. Wir erinnern uns daran, dass er Brot und Wein eine ganz neue Bedeutung gegeben hat. Wir erinnern uns daran, dass Brot sein Leib, das Wein sein Blut ist. Es wird Ihnen wohl während des Evangeliums nicht so bewusst geworden sein. Ein Satz ist ganz wichtig. Die Jünger fragen Jesus, wo sollen wir für dich das Passahmahl vorbereiten? Und Jesus erklärt es ihnen. Wenn ihr in die Stadt kommt, dann wird euch ein Mensch begegnen, der einen Wasserkrug trägt. Folgt ihm, bis er in ein Haus hineingeht. Dann sagt zu dem Herrn des Hauses, wo ist der Raum, an dem ich mit meinen Jüngern das Passahmahl essen kann. Und er wird euch einen Raum im Obergeschoss zeigen. Dort bereitet alles für uns vor. Liebe Schwestern und Brüder, wenn wir nach vorne schauen, auf unserem Altar, auf dem Tisch des Brotes, ist in unserem Abendmahlsaal alles vorbereitet für dieses Gedächtnismahl. Aber wo sollen wir das Passahmahl für dich vorbereiten? Liebe Schwestern und Brüder, diese Frage geht noch viel tiefer als rein räumlich. Es reicht nicht aus, wenn alles rein äußerlich vorbereitet ist. Es geht darum, dass wir selbst innerlich auf das eingestimmt sind, was wir jetzt dann feiern. Es geht darum, dass wir uns selbst darauf vorbereiten, dass er uns nicht nur ganz nahe kommt mit seinem Wort, sondern dass er uns das Brot bricht und dass er sich in diesem Brot selbst an uns verschenkt. Ein großes Geschenk, das größte Geschenk überhaupt. Und dieses Geschenk dürfen wir immer wieder bekommen, dürfen wir immer wieder feiern. So auch jetzt in dieser Stunde. Und dieses Geschenk soll uns immer wieder neu stärken für unseren Weg. Es soll uns Kraft geben für all das, was an Schwierigkeiten, ja an Schönem, an Herausforderungen in unserem Alltag, in unserem Leben auf uns wartet. Wo sollen wir das Passahmahl für dich vorbereiten? Liebe Schwestern und Brüder, das heißt für mich, wo soll ich mich für ihn vorbereiten? Tief in meinem Inneren. Jede Eucharistiefeier mit dem Wort Gottesdienst voraus lädt uns dazu ein.
Wenn wir in diesem Jahr die Fronleichnamsprozession nicht feiern können, dann ist das sehr schade. Aber noch viel wichtiger als diese Prozession ist, dass wir uns immer wieder neu darauf einstellen, was er für uns getan hat, was er immer wieder neu für uns tut. Er schenkt sich uns, damit wir draußen in unserem Leben Kraft haben, alles zu schaffen, alles zu meistern. Ich wünsche uns allen, dass wir uns dieser Kraft, die er uns schenkt, dass wir uns dieses Geschenkes immer wieder neu bewusst werden. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, er kommt auch jetzt in dieser Stunde wieder auf uns zu, an uns heran, tritt heran an uns mit seiner Liebe. Unsere Antwort darauf soll sein Vertrauen, Glauben. Legen wir gemeinsam dafür Zeugnis auf. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Im Heiligen Mahl, das wir als Eucharistiefeier kennen und begehren, hat uns Jesus ein Zeichen seiner Liebe hinterlassen. Es hilft uns auf unserem Weg. Wir rufen ihn an um seinen Beistand auf unserem Weg. Wir bitten für alle in der Kirche auf dem weiten Erdenkreis. Segne ihre Arbeit und ihren Einsatz, dass durch sie die Kirche lebendig bleibt. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten dich. Wir bitten für alle, die sich um das religiöse Leben sorgen, dass ihr Glaube und ihre christliche Lebenshaltung ihrem Dasein die Ausrichtung gibt. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten für die Menschen, die den Boden bestellen, der die Früchte in Vielfalt hervorbringt. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten für alle, die suchen und forschen, dass die Ernten ausreichen für die hungrige Menschheit. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten für alle, die in unserem Ort und in unserer Gemeinde wohnen, dass sie einander achten und im Frieden zueinander stehen. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten für die Sterbenden, dass sie das letzte Stück ihres Lebensweges im festen Vertrauen auf eine treue Begleitung gehen können. Du, unser Heiland und Lehrer. Wir bitten in einem Augenblick der Stille, auch in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarrgemeinde und unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens.
Du, unser Heiland und Lehrer. Herr, du bist bei deinem Vater unser Mittler und Fürsprecher. Dir vertrauen, dir danken wir, dich loben, dich preisen wir, heute und für alle Zeit und Ewigkeit. Lasst uns beten. Guter Gott, du hast eher unspektakuläre Nahrungsmittel gewählt, nämlich Brot und Wein, und hast dich in ihnen mit den Jüngerinnen und Jüngern Jesu zu allen Zeiten bis hierher zu uns verbunden. Es war dein wunderbarer Einfall, unter diesen Zeiten bei uns zu bleiben. Wir bitten dich, nimm diese Gaben, Brot und Wein, aus unserer Hand entgegen und mache sie zu Zeichen der liebenden Gegenwart Jesu, damit ihr Leben und uns seine Nähe und Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr euer Herz? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Als der wahre und ewige Hohepriester hat er die Feier eines immerwährenden Opfers gestiftet. Er hat sich selbst als Opfergabe dargebracht für das Heil der Welt
und uns geboten, dass auch wir diese Gabe darbringen zu seinem Gedächtnis. Er stärkt uns, wenn wir seinen Leib empfangen, den er für uns geopfert hat. Er heiligt uns, wenn wir sein Blut trinken, das er für uns vergossen hat. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus. Das ist der Kelch des neuen, ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle begossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Petrus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Christa Weil an ihre verstorbene Großtante Maria Steiner, mit Franz Huber an seinen verstorbenen Bruder Michael, für den verstorbenen Johann Wemmer an seine verstorbene Verwandtschaft, sowie schließlich mit Angelika Stöcker an ihrem verstorbenen Vater Erwin Kulzer. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, wir feiern eigentlich ganz unbedarft miteinander Gottesdienst. Wir feiern so, als wäre Gott überhaupt nicht da. Aber er ist da. Er ist uns ganz nahe. Er ist überhaupt der Grund, warum wir da sind. Er möchte uns immer wieder neu stärken, so auch jetzt, in dieser Stunde, jetzt gleich. Er möchte uns nicht nur stärken, sondern er möchte als Kraftquelle mit uns auf dem Weg sein, in unserem Alltag, in unserem ganz normalen Leben. Beten wir zu ihm, wie Jesus, unser Herr und Bruder, es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Amen.
Jesus macht sich ganz klein. Er gibt sich in unsere Hände. Er gibt sich in unser Leben. Ja, er gibt sich selbst hin. Er schenkt sich uns als Kraftquelle, als Trostquelle, als Hoffnungsquelle für unser Leben. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Guter Gott und Vater, am Ende dieses Gottesdienstes bitten wir dich um deine Nähe. Denn wenn du bei uns bist, können wir selbst zu Brot werden für die Menschen, denen wir im Alltag begegnen werden. Dann schenkst du vielleicht doch uns, den Schwachen, ein wenig Kraft, den Verzweifelten ein wenig Hoffnung, den Traurigen und Trauernden ein wenig Trost, den Verachteten ein wenig Liebe, den Einsamen ein wenig Wärme und den Suchenden ein Stück Weg. Darauf hoffen wir und darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, wir begehen das Hochfest vom Leichnam. Es ist leider nicht möglich, dass wir uns auf den Weg machen zur Prozession, dass wir ihn hinaustragen aus unserer Kirche, hinein in unser Leben. Aber es ist wichtig, dass wir ihn anschauen. Er möchte sich uns zeigen. Er möchte uns seine Liebe, seine Nähe spüren lassen. Zur Aussetzung des Allerheiligsten knien wir nieder. Hochgelobt und gewinnen Heiliges, der Herr im allerheiligsten Sakrament des Altares. Das Fronleichnamsfest drückt aus, dass die Verbundenheit mit Jesus Christus auch in das Alltagsleben mitgeht. Die Prozessionen, die außerhalb der Pandemiezeit wie selbstverständlich zu diesem Fest gehören, möchten uns zeigen, ihr, Jesus Christus, begleitet uns bis hinein in unsere ganz persönlichen Lebenssituationen. Er geht uns nach bis hinein in unseren Alltag. Wie mit den Jüngern von Emmaus geht er mit uns durch die schweren Zeiten bis hin zu den Stunden der Freude, des Glücks und eines neuen Aufbruchs. Wenn wir heute auch nicht zusammen mit ihm durch unseren Ort ziehen können, so tragen wir doch, wie es eben möglich ist, dazu bei, Christus den Menschen zu
zu zeigen. Er, Jesus Christus, geht mit uns. Er erschließt uns die Welt. Er lässt uns den Sinn des Lebens spüren und schenkt uns die Kraft für unseren weiteren Lebensweg. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Am gleichen Tag waren zwei von den Jüngern Jesu auf dem Weg in ein Dorf namens Emmaus, das 60 Stadien von Jerusalem entfernt ist. Sie sprachen miteinander über all das, was sich ereignet hatte. Während sie redeten und ihre Gedanken austauschten, kam Jesus hinzu und ging mit ihnen. Doch sie waren wie mit Blindheit geschlagen, sodass sie ihn nicht erkannten. Er fragte sie: Was sind das für Dinge, über die ihr auf eurem Weg miteinander redet? Da blieben sie traurig stehen und der eine von ihnen, der hieß Kleopas, antwortete ihm: Bist du so fremd in Jerusalem, dass du als einziger nicht weißt, was in diesen Tagen dort geschehen ist? Er fragte sie: Was denn? Sie antworteten ihm: Das mit Jesus von Nazareth. Er war ein Prophet, mächtig in Wort und Tat vor Gott und dem ganzen Volk. Doch unsere Hohepriester und Führer haben ihn zum Tod verurteilt und ans Kreuz schlagen lassen. Wir aber hatten gehofft, dass er der sei, der Israel erlösen wird. Und dazu ist heute schon der 3. Tag, seitdem das alles geschehen ist. Aber nicht nur das. Auch einige Frauen aus unserem Kreis haben uns in große Aufregung versetzt. Sie waren in der Frühe beim Grab, fanden aber seinen Leichnam nicht. Als sie zurückkamen, erzählten sie, es sei ihnen Engel erschienen und hätten gesagt, er lebe. Einige von uns gingen dann zum Grab und fanden alles so, wie die Frauen gesagt hatten. Ihn selbst aber sahen sie nicht. Da sagte er zu ihnen: Begreift ihr denn nicht? Wie schwer fällt es euch, alles zu glauben, was die Propheten gesagt haben? Musste nicht der Messias all das erleiden, um so in seine Herrlichkeit zu gelangen? Und er legte ihnen dar, ausgehend von Mose und allen Propheten, was in der gesamten Schrift über ihn geschrieben steht. So erreichten sie das Dorf, zu dem sie unterwegs waren. Jesus tat, als wolle er weitergehen, aber sie drängten ihn und sagten: Bleib doch bei uns, denn es wird bald Abend, der Tag hat sich schon geneigt. Da ging er mit hinein, um bei ihnen zu bleiben. Und als er mit ihnen bei Tisch war, nahm er das Brot, sprach den Lobpreis, brach das Brot und gab es ihnen. Da gingen ihnen die Augen auf und sie erkannten ihn. Dann sahen sie ihn nicht mehr. Und sie sagten zueinander: Brannte uns nicht das Herz in der Brust, als er unterwegs mit uns redete und uns den Sinn der Schrift erschloss? Noch in derselben Stunde brachen sie auf und kehrten nach Jerusalem zurück, und sie fanden die 11 und die anderen Jünger versammelt. Diese sagten: Der Herr ist wirklich auferstanden
ist dem Simon erschienen. Da erzählten auch sie, was sie unterwegs erlebt und wie sie ihn erkannt hatten, als er das Brot brach. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Jesus Christus ist unser Weggefährte, wenn das Leben hoffnungslos wird, wenn unsere Herzen ausgebrannt sind. Wir rufen zu ihm. Du kommst herein ins Haus unseres Lebens. Du bleibst bei uns, wenn es Abend wird. Du teilst mit uns Dach und Haus. Du teilst mit uns Tisch und Brot. Du teilst mit uns Wort und Zeit. Du teilst mit uns Liebe und Leben. In deiner Nähe darf uns warm ums Herz werden.
deiner Nähe bekommen wir wieder neuen Mut. Mit deiner Nähe können wir neu aufbrechen. In deiner Nähe können wir deine Zeuginnen und Zeugen werden. In deiner Nähe wird alles neu. Du Brot am Weg unseres Lebens, das uns durch die Höhen und Tiefen des Lebens in eine gute Zukunft führt. Herr Jesus Christus, alle Zeit bist du mit uns, deinem Volk unterwegs. Du gehst alle unsere Wege mit. Lass uns die Zeichen deiner Gegenwart erspüren, dass du da bist, wenn wir unterwegs miteinander unsere Not ausleben, wenn wir dich suchen in den Schriften, wenn wir einander Gastfreundschaft gewähren, wenn wir unseren Glauben an dich einander mitteilen. Lob sei dir und Dank. Weggewährt unseres Glaubens, jetzt und bis in alle Ewigkeit. Hochgelobt und gebenedeit sei der allerheiligsten Sakrament des Altares.
Gib uns die Gnade, die heiligen Geheimnisse deines Leibes und Blutes so zu verehren, dass uns die Frucht der Erlösung zuteil wird, der du lebst und herrschest in Ewigkeit. Mit himmlischen Segen sei behütet und begleitet dieser Ort. Alle Menschen, die hier wohnen, die Werke unserer Hände, die Früchte der Erde. Im Namen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Hochgelobt und gebenedeit ist der Herr im allerheiligsten Sakrament des Altares. Großer Gott, wir loben dich.
Sünden,